Guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie Pfannekuchen. Ganz einfach, lecker, herzhaft. Ja? Also ich nehme jetzt 250 Milliliter erst Milch. Da kann ich in eine Bowl schütten. Ja? Dann eine Prise so Zucker, ja, halbe Teelöffel, ja, dann Salz, halbe Teelöffel, 2 Eier, ja, so, dann circa 50, 60 Milliliter Öl. Öl brauchen Sie auch für die Backen. Also erstmal durchrühren. Bevor jetzt hier Mehl rein tun, erstmal durchschlagen hier. Erstmal die ganze Sache. Ja. So, da ist er fertig. Dann kann sie langsam, also der Mehl so nicht einfach reintun, also wenig, also so 1, 2 Löffel, 3 Löffel und dann erstmal durchschlagen. Ja, das ist zu dünn. Ja, dann kann sie jetzt weiter. So, 2. Ja. Circa brauchen Sie jetzt so 100 Milli, also 100 Gramm so Mehl. 100, ja, so für 5, 6, also der Pfannekuchen. Ja. Das mal noch, weil der nicht alles einmal jetzt, so, der kann sie jetzt so 100 Gramm so ungefähr, der brauchten sie jetzt Mehl. Ja, wenn die jetzt einmal alles rein, dann ist so ein bisschen Klümpchen oder so da drin, ist besser ein bisschen weniger. So. So, die restliche alles reintun. So. Ja, das sieht ja gut aus. Ja, also normal. So 10 Minuten kann sie jetzt ziehen lassen. Warten muss es 10 Minuten. Dann kommen wir weiter. So, habe ich Kochplatte habe ich angemacht. So auf 2,5. Und kann sie jetzt aber 2 machen, dann 2 ist besser, nicht so brennen die Pfannekuchen. Also ich habe jetzt aber 2,5, aber gucke ich, also wenn die jetzt ein bisschen zu schnell ist, dann schalte ich runter. Also kann sie ganz so, mehr braucht man nicht, so ganz wenig, also die Pfanne, also der jetzt Fett reintun, Öl, ja, ganz wenig, weil der, also ich schalte auf 2, so,
Dann nehme ich jetzt hier die eine Kehle. So, dann mache ich das in der Mitte. So, da, ganz in der Mitte mache ich jetzt da so. Zu wenig. Da mache ich jetzt ein bisschen mehr. So, dann nehmen Sie die Pfanne und langsam hier, also, ja, machen Sie jetzt so, wie jetzt, sehen Sie, so, ein bisschen warten, also ist er noch nicht fertig. So, das ist ja ganz rund geworden und ein bisschen warten, also kann sie jetzt langsam backen lassen. Ja, mal gucken. So, jetzt kann sie mal gucken. Ja, siehst du, das ist alles wunderbar. Ja, so, wenn Sie jetzt Vertrauen so schlagen, also so wie heißt das, die Schwung, dann kann sie machen, aber besser, wenn Sie jetzt irgendwas Hilfe, also brauchen Sie Kehle oder sowas, ist besser. So, nehmen Sie jetzt die ganz einfach hier. So, schnell. So. Sehen Sie, das ist ja sehr schön, wunderschön. Also ganz einfach. So, circa so halbe Minute, dann, also ist beide Seiten ist ja fertig. Aber diese Seite ist ein bisschen, also wenn Sie jetzt besser so Öl, bisschen, also, aber so ist, sieht ja gut aus. Wenn ein bisschen Öl streichen, dann ist besser, dann ist die Farbe ist ein bisschen bräuner. Ja, dann ist also ist besser. Also dieses Kehle ist ja nicht so gut. Ja, die Pfanne ist also richtig tief. Ist, glaube ich, ist nicht besser. Ein bisschen also tiefer, flacher Pfanne nehmen. So, dann nehme ich jetzt der Rose jetzt. Ist fertig. Ja, die Pfannekuchen. Ui. So. Nehmen Sie jetzt ein bisschen Öl, bisschen, also nicht so viel, so. Ja. Streichen Sie noch einmal richtig jetzt hier die Pfanne. So, und dann kann sie jetzt in der Mitte wieder ein. So, dann muss jetzt hier so der Masse muss nicht so dick sein. So. Anderthalb. So. Und dann kann sie jetzt schwanken so. So. Sehen Sie? So. So, die habe ich jetzt die Liste. Die habe ich jetzt 4, 5 Stück habe ich fertig. Ja, für 100, ungefähr 100 Gramm. Also wenn Sie mehr machen, dann kann Sie jetzt ein bisschen Masse ein bisschen mehr machen. Dem Mehl ein bisschen mehr rechnen. So, unser Kuchen ist ja fertig.
Kann sie bitte nachmachen, wenn sie meine Sender gefällt, da kann sie kostenlos abonnieren. Und bitte kann sie jetzt meine Sender, die Programme, Video teilen von die anderen Freunde. Und wenn sie jetzt wirklich gefällt, die kann sie jetzt bei mir Kommentar schreiben. Haben sie nachgemacht, wie war gut und nicht gut. Ja, bitte bleiben Sie gesund und bis nächste Recipe. Danke, auf Wiedersehen.